Sag mal, wo kommt ihr denn her? Aus Schumpfhausen, bitte sehr. Warum seid ihr Schlümpfe klein? Halt das Maul, du dummes Schwein. Habt ihr Arbeit oder nicht? Ja, wir gehen auf den Strich. Ich seh ein Lied auf schöne Weiß. Na, bloß auf mit deinem Scheißen. Der Flöte schlug weg. Wir wollen alle zusammen. Warum seid ihr so kleine und blaue Zwerge? Wir arbeiten im Achtungskraft. Ja, habt ihr Schlümpfe denn keine Frauen? Nein, die haben wir tot gebaut. Ja, sie vermehrt ihr euch, sagt schnell. Wir sind homosexuell. Wie wäre es mit einem Tanz? Ob du hatten leiden? LALAL